Heute der geniale Apero-Tipp: Zucchini-Häppchen mit Käse und Pfupf, gemacht von unserer lieben Patricia. Zucchini-Häppchen mit Käse, aufgezogen auf dem Zahnstocher. Was brauchen wir sonst noch Feines dazu, Patricia? Genau, also abgesehen vom Zucchini und Käse natürlich brauchen wir Olivenöl. Und nehme ich heute auch noch so getrocknete Tomaten im Öl eingelegt. Und natürlich verschiedene stetige Gewürze und Marinade. Inklusive Pfupf, schon gesehen. Genau, Häppchen mit Pfuff haben wir heute. Fantastisch. Super. Guter Titel, werden wir so nehmen. Gut. Hey, ich komme gleich wieder. Ja, ganz schnell. Danke, tschüss. Ciao, ciao. So, Zucchini habe ich so, zeige sie am besten mit denen, in die Mitte geschnitten und dann so in Scheiben. Möglichst dünn, das ist noch schwierig, dass die dann irgendwann nicht ganz schön sind. So, ich teile das mehr oder weniger so halb halb und nehme hier auf die zweite Hälfte Knoblauchmarinade. Und auf die erste Hälfte nehme ich die Metzgermarinade. Es wird massiert, Pfuff in der Hand, wirklich eine Liebesgeschichte zu der Marinade hier. So, und dann die andere Hälfte mache ich die Knoblauchmarinade. Auch da mit Liebe nehmen wir zwei Pfuffe. Muss man aufpassen, dass man nicht zu viel davon nimmt, weil sie wirklich so gut sind. Dann machen wir die Pfanne heiß. Jetzt kommt ein bisschen Öl in die Pfanne. Diese Zucchini, die werden angebraten. Ich sag's dir, nur schon so schmecken die Zucchini-Scheiben nachher ausgezeichnet. Probiere doch, alle hier zu machen. Ich lasse die Zucchinis dort vom sich her braten. Habe ich hier die getrocknete und eingelegte Tomate, die würze ich auch ein bisschen. Die mache ich noch besser, ein bisschen mit Stiekhauspfeffer und Pizzapasta gewürzt. Das schön untereinander rühren, egal womit. Aber Zucchinis nicht vergessen. Also Zucchini ist jetzt ganz so flexibel. Die kann man nachher gut rollen. Und deswegen nehme ich das jetzt schon mal weg auf Haushaltspapier. Dann kann ich schon mit dem ersten anfangen. Ich habe Gruyère genommen. Du kannst deinen Lieblingskäse nehmen. Je nachdem, wie groß die Zucchini-Scheibe ist, nehmen wir zwei Tomaten oder sonst nur eine. Das war dort zu viel mit den zwei. Habe ich schon bereits alle reingerollt. So sieht's aus. Wie holt man jemand in die Küche? Ich zeig's dir jetzt. Wow! Das ist ein Aperitif, wie er sich gehört. Genau. Gut? Ein guter. Mit Pfupf. Sehr fein, sehr aromatisch, sehr überraschend, vor allem auch mit dem Pfupf, darf man wirklich sagen. Es ist ein Pfuff aromatischer, gell? Ja, und es gibt so einfach mehr Volumen. Hey, jetzt hast du genug gesehen. Ein guter Nachkochen. Vielen Dank fürs Dabeisein. Bis zum nächsten Mal. Bis nächstes Mal. Tschüss. Ciao, ciao. Dir auch bis nächstes Mal. Bis nächstes Mal.